Der längste Tag von Jahr liegt schon hinter uns. Es sind Sommerferien. Aber mehr sieht man Urlaub auf der Straße und in der Stadt. Eis lidert wieder offen. Bei manchen steigt offensichtlich die Sommerlaune. Besonders an die heißen Tage. So ein Sommer ist echt etwas, wo sich jeder drin freien kann. Oder? Vielleicht geht es dir gerade so wie mir manchmal. Ein Sommergefühl will sich einfach nicht instellen. Ich fühle mich eher schwach und habe keine Lust, Boden zu gehen. Ganz andere Themen beschäftigen mich. Existenzielle Nähte, Probleme, Beziehungen und mittendrin ich. Wie soll ich mich bitte über einen Sommer freuen können, wenn der einzelne Tag schon so endlos dahinschleicht? Aufmunterungsversuche helfen nicht. Mir hilft, in solchen Momenten zu wissen, dass es da einen gibt, für den ich keine Maske aufsetzen muss. Ich meine in dem Sinn, dass ich mich nicht verstellen muss. Einen, der weiß, was ich wirklich fühle. Dass ich keine Sommerlaune habe und es bei mir echt verschwommen ausschaut. Gott weiß es ganz genau und er urteilt nicht, zwingt mich nicht zur Sommerlaune. Ich darf kommen, so wie ich mich fühle. Manchmal fällt mir alles beten schwer. Dann ist besonders das Buch von den Psalmen ein großer Schatz. Ich lese von Menschen, die wie die und ich, in dem, was es ähnlich gegangen ist, die ihre Gebete in Form von Lieder aufgeschrieben haben. Logisch gibt es auch Lobgebete, voll von Dank und Freude. Aber es gibt bei dir wie im Psalm 6, wo es heißt, ich habe den ganzen Mut verloren. Und du, Herr, wie lange willst du dir das noch unsichern? Herr, wend dich mir wieder zu, befreie mich aus meiner Not und rette mich um deiner Barmherzigkeit willen. In den Menschen ist es definitiv auch nicht gut gegangen. Wer Grund hat zum Weinen und zum Seufzen, wer den Mut verloren hat, braucht jemanden, der sich ihm zutraut. Und da in dem Psalm ist es Gott. Er betet zu Gott, klagt ihm sein Leid, nicht in die Kollegen auf dem Weg zum Lieder, die sich Gott nicht in seine Lage versetzen können. Er sucht Hilfe bei Gott und besonders sehen ist später heißt's. Mein Flehen hat der Herr vernommen. Ja, der Herr vernimmt meine Gebete. Wenn das nicht eine wunderschöne Zusage ist, dass Gott nicht allein Dankgebete erhört, sondern auch die Seufzer und ihn zu weinen. Hast du das schon mal ausprobiert? Red echt mit Gott drüber, wie es dir wirklich geht. Und vergiss die fallende Sommerlaune einfach mal für einen Moment.